Wir kommen zum Video und in diesem Video habe ich mal heute das hier gekauft und das ist eine Verpackung, da sind 5 Packs drin und eine Limited Edition. Es kostet 4,90 Euro, eigentlich kosten ja 5 Packs 5 Euro, aber jetzt mit Limited Edition ist sogar ein bisschen billiger. Jetzt will ich nicht sagen viel billiger, aber ein bisschen billiger. Will ich auf jeden Fall empfehlen, die kann man zum Beispiel in Müller kaufen oder in anderen Laden. Jo, und das Album für diese Karten ist das hier. Wer es noch nicht hat, dem würde ich auf jeden Fall empfehlen. Diese Karten sind mega geil. Ich habe mal sehr geile Karten gezogen. Und wer noch nicht gesehen hat, was für eine Limited Edition Karte das ist und wer das ist, der wird es gleich sehen. Fangen wir an. Machen wir es mal auf. Jo. Jetzt machen wir erstmal alle Karten raus. Ganz komisch geöffnet. Ziemlich komisch. Was ich dazu sagen muss, ist, die letzte Packung ist irgendwie falsch herum. Darum öffnen wir sie als allerletztes. Kann ja was bedeuten. Obwohl nicht wirklich. So, dann machen wir erstmal die Packung raus. Und die Limited Edition Karte, die hier legen wir erstmal weg. So, wir fangen an. So sehen auf jeden Fall die Packungen aus. Und ja. Wir haben hier ein paar Schiene mit Bale und so. Ich werde außerdem die Namen von den Spielern nicht sagen. Ich finde, es ist einfach viel zu lang. Hier haben wir nochmal das letzte Pack mit Huntella und Griezmann. So, fangen wir mal an mit dem hier. Das dauert 10 Jahre, bis ich das hier geöffnet habe. So, haben wir den hier. Den hier, das ist der Alaba. Boah, ist doch mal was Geiles. Das ist auch eine gute Spielerei. Und ja, noch so ein Spieler, was auch immer. Hier haben wir jetzt die 2 Karten. Unsere erste gute ist Tevez. Oh, Goalmaschine Tevez. Und hier haben wir noch so einen Spieler aus Paris. Auf jeden Fall coole Karten. Tevez im ersten Pack zu ziehen ist gut. Man merkt die Karten. Goalmaschine. Warte, gucken wir mal schnell. So. Okay, ist wieder Goalmaschine. Das steht da irgendwie nicht. Goalmaschine in jedem 6. Pack. Okay. Ist ein bisschen zu früh, oder? So, dann gehen wir in der besten neben die Limited. Und die da dahin. Dann machen wir direkt mit denen da weiter. So. Da haben wir. Okay. Nicht gesehen. Ich lüge nicht. Hier haben wir. Hä? Machen wir es mal so. So. Jo, und jetzt kommen wir zu unseren 2 guten Spielern. Toni Kroos. Oh, auch richtig geil. Ist jetzt keine besonders gute Karte. Und Lionel Messi Goalmaschine. Ich habe ihn jetzt doppelt. Ich habe ihn tatsächlich doppelt. Also, wenn ihr... Ich könnte ihn ja auch verkaufen, macht jetzt nicht viel aus. Ich habe ihn schon in mein Album, aber auf jeden Fall auch wieder eine Goalmaschine. Ist ein bisschen zu früh, also wieder. Ist ein bisschen überbewertet mit diesen Packs, ne? Schon 2 geöffnet, fehlen nur noch 3. Iniesta. Vielleicht können wir Messi oder so. Mal wieder. Ich hätte richtig Bock auf Ronaldo, so richtig geil. Wieder ein Deutscher. So, legen wir die mal zur Seite. Oh, Portugiese und Stürmer, das kann schon mal spannend werden.
Und ich dachte, das wäre gut aus. Da, also wir fangen zuerst an mit den Deutschen und es ist. Egal. Weg mit denen das ist. Ja! Ja, Mann. Goalmaschine Cristiano Ronaldo. Jetzt zeigen wir schon mal die 2 besten Spieler der Welt. Natürlich. Wir haben noch 2 Packs. Das öffnen wir zuletzt. Kommen wir da rein. Ja, ich finde, es ist etwas früh, gell? Also schon in jedem Pack ist ein Goalmaschine. So, legen wir die 2 erstmal zur Seite. So. Jamie Buffon habe ich auch schon. So. Krasse Karte hier. Want to match. Watch. Okay. Want to watch. Gucken wir mal kurz. Want to watch in den 7. Pack. Okay. Jetzt den da. Eine sehr besondere Karte. Jetzt kommen wir zum letzten Pack, der umgedreht war. Das kann jetzt spannend sein. Legen wir wieder die 2. So. Oh, das sind 3 Karten und ein Spanier. Fangen wir an. Lass mich ehrlich sein, ich habe ihn gesehen. Das ist ein Fan-Favorite. Ja, hier. Western das. Isco, geile Karte. Geile Karte. Fan-Favorite könnten wir auch jetzt gucken hier. Fan-Favorite in jedem 11. Pack. Und das hier ist. Oh, ayoyo. Es sind geile Karten rausgekommen. Ich muss ganz ehrlich sagen. So gut habe ich sie jetzt auch nicht erwartet. Also ich kann sie dann nachher noch zeigen. So, hier haben wir noch eine ganz normale Karte. Dann sage ich noch mal schnell, wer die besten waren so für mich. Und Alter, krasse Karten. Toni Kroos war auf jeden Fall richtig gut. Finde ich auch richtig geil gewesen. Und Alaba ist auch ein richtig geiler Spieler. Okay. Weidenfeller, okay, nicht sehr brutal, aber jetzt Isco, definitiv. Und Buffon, Buffon noch ein bisschen. Nein, Mandzukic nicht, aber wir haben ihn trotzdem gezogen. So, und jetzt kommen wir zu diesen brutalen Karten, sag ich mal. Da haben wir sehr geile Karten gezogen. Ah, ja, noch zu Limited Edition, zu der kommen wir dann gleich. Haben wir hier erst den da, das Tor, Tevez, Ronaldo, Messi und diese Clubkarte. Und unser Limited ist Luis Suarez. Mega geil fand ich ihn und ja, auch richtig geil. Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst doch einen Daumen hoch. Ich würde mich sehr über ein Abo freuen. Und im nächsten Video werde ich euch zeigen, wie ich die Karten in mein Album sortiere und so. Also dann zeige ich euch mal mein Album. Nicht, wie ich sie da tue. Das wäre ja langweilig. Und ja, das war's und ciao.